My silent drum that is kicking me till I'm numb. Dritter Tag auf Bali. Wir wollen eigentlich das erste Mal surfen. Aber die Bedingungen sind ziemlich heavy. Ich weiss nicht, ob das klappt. Ich glaube, wir mieten jetzt einfach mal das zweite ein Brett und dann schauen wir mal, ob das geht. Ja, das war echt schwierig. Man merkt, dass wir lange nicht mehr waren. Die Wellen sind recht gross. Und halt ganz anders als dort in Weligama. Und es war echt perfekt für Anfänger. Und da sind schon die meisten fortgeschritten. Und du musst halt mega schauen, dass du im Line-Up mit den anderen in die Quere kommst und so. Ja, aber für das erste Mal eigentlich nicht schlecht. 6 Mal habe ich es probiert. 3 Mal kurz gestanden und 3 Mal jetzt mit voll verbessert. Ja, jetzt einfach regelmäßig gehen, dann kommt da schon. Ja. Servus. Servus. Das ist übrigens der Pam. Was hast du zu erzählen? Wir waren gerade surfen. Und? Also die Wellen heute waren so mittelnaja. Sind ein bisschen zu stark, beziehungsweise sie haben schon Kraft, aber sie kommen irgendwie nicht so, dass man sie wirklich reiten kann. Deswegen war es heute mehr Paddeln und ein bisschen in der Gegend rumhängen. Aber war cool. Ja, morgen probieren wir es weiter. Ja eh, jeden Tag eines und kommt das schon. Hallo. Wir gehen heute eine Villa anschauen für uns vier, weil wir möchten gerne zusammenziehen. Für das treffen wir eine Agentin, die Eva. Sie ist gerade noch ein bisschen spät dran, aber ich hoffe, sie kommt bald. Kannst du von da oben in die Pool gumpen? Ja, genau. Wir sind wieder zurück im Gasthaus. Die Villa hat uns gefallen, aber jetzt nicht gerade umgehauen, darum schauen wir mal noch weiter. Es ist eben so, eine Villa zu vierten kommt uns eigentlich gleich teuer, wie wenn wir ein Zimmer nehmen würden. Darum wäre eigentlich die Idee, dass wir zusammenziehen könnten. Wäre natürlich mega cool. Wir waren jetzt gerade noch ein bisschen produktiv gewesen, haben noch ein bisschen gearbeitet. Jetzt haben wir aber echt langsam Hunger, jetzt ist es schon 2. Und darum gehen wir jetzt etwas Essen holen. Und zwar gehen wir in ein Warung. Das ist hier so ein bisschen das typische balinesische oder indonesische nicht Restaurant, es ist mehr Takeaway. Wir sehen jetzt dann gerade, was es dort so gibt. Ja, ich hätte mal ein bisschen mehr wie ein Franken. Ein guter. Geniessen noch ein bisschen den Pool. Also das Pärli, das hier auch im Gästehaus ist, hat Geburtstag. Also er hat Geburtstag. Wir können ein bisschen Geburtstag feiern. Und dann, was machen wir dann? Dann war es da schon wieder von diesem Sonntag da. Und die Regenjacke einpacken, weil es die ganze Zeit kommt regnen. Pemschi ist fleissig am Insta-Stories machen. Die ganze Zeit seit wir zu Bali sind schon ein bisschen verkältet, darum habe ich so eine grusige Stimme wie ein Rocker. Das eine ist wahrscheinlich von der Reise, wo wir von den Philippinen gekommen sind, sind zuerst 2 Stunden lang in einem klimatisierten Bus, dann 3 Stunden in einem extrem überklimatisierten Flüger, nachher am klimatisierten Flughafen und nachher nochmal einen klimatisierten Flüger natürlich auf Bali. Ja, nicht so gut an. Aber ja, es kommt da schon wieder gut. Jetzt sind wir, glaube ich, fast noch froh, wenn es mal regnet. Jetzt sind wir wieder zurück, sind recht müde, wir haben uns irgendwie eine Erkältung eingefangen. Darum gehen wir heute, glaub ich, früh schlafen, wir müssen uns ein bisschen erholen. Macht's gut! Du bist ganz klar auf. Nein, dann würde ich sagen, sehen wir uns das nächste Mal wieder und wenn ihr unseren Kanal noch nicht abonniert habt und ihr mehr Videos von uns sehen wollt, dann abonniert doch unseren Kanal und wenn euch das Video gefallen hat, lasst einen Daumen ab, dann lasst einen Daumen. Und wenn euch das Video gefallen hat, dann gebt doch einen Daumen hoch. Bis dann. Tschüss zusammen. Bis zusammen. Ja.